Hallo und herzlich willkommen zu einem Spiel, bei dem man überhaupt nicht weiß, wie das ausgehen wird. Beim letzten Aufeinandertreffen gab es ein Unentschieden. Was wird es heute geben, Sebastian? Ja, ich glaube, Tom, dass das auch heute wieder eine ganz schwere Frage sein wird. Die Mannschaften sind einfach zu ausgeglichen. Das haben wir schon gesehen. Ich glaube, es wird um eine Nuance gehen, welche dann entscheidet, wer diese Partie gewinnt. So, den Platz hat er. Wenn er jetzt noch eine gute Flanke schlägt. Abgewehrt. Und der behält ihn auf, macht ein Tor. Er macht ein Tor. Und was für ein wichtiges. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Also der braucht zwar viele Gelegenheiten, aber irgendwann bringt er den Ball dann doch irgendwie im Tor unter. Da war eine Portion Risiko mit drin, aber der Ball kommt an. Ja, die Fahne des Schiedsrichterassistenten ist oben. Freistoß. Warum um alles in der Welt gibt es für ein derart brutales Foul keine Karte? Sehr schöner Spielzug. Und jetzt müsste die Flanke kommen. Und die Zuschauer sehen, auf diese Abwehr ist Verlass. Foul. Und der Keeper brilliert hier heute mit seinem Stellungsspiel. Riesenmöglichkeit. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Ha, da hat er sich dumm angestellt im Zweikampf. Natürlich sieht er deswegen Gelb. Ja, Foul, gelbe Karte, richtige Entscheidung. Völlig falsch eingeschätzt, die Situation hier. Ja, was hat er sich bei diesem Schuss gedacht? Um Himmels willen, das hätte doch der Ausgleich sein müssen. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Ja, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torhüter, diese Flanke. Ja, der wäre durch gewesen. Abseits. Glück für die Abwehr. Jetzt schauen wir uns noch mal die Slow-Mo an. Ja, der war abseits. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Zieh ab, Junge! Also, dass er den noch rausgeholt hat. Da müssen wir den Stürmer kritisieren und den Torhüter loben. Also, wie er den noch hält, Weltklasse. Ja, der Torhüter klärt hier erstmal. Ein langes Zuspiel hier, klasse. Und sie sind nicht nur als Einheit stark, sondern auch die Einzelspieler machen da hinten einen ganz souveränen Eindruck. Ja, und mit breiter Brust kommt er da an den Ball. Ganz sicher geklärt. Und weg mit dem Ball, denkt sich der Torwart. An die Latte, aber der Ball ist noch heiß. Ja, schöner langer Ball. über diese Distanz genau auf den eigenen Mann. Und weg ist der Ball. Ganz clever, ganz cool gemacht vom Abwehrspieler. Ja, Foul, aber der Schiedsrichter gibt wohl keine gelbe Karte. Viel zu gutmütig der Schiedsrichter heute. Für diese Aktion muss der Spieler einfach Gelb sehen. Und klasse, wie er den Ball in die Spitze spielt. Das ist super Abwehrarbeit. Richtig so. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Jetzt kommt die Flanke nach innen. Ja, der Ball war im Toraus, ganz klar. Und das muss jetzt Abstoß geben. Ah, da steht er vollkommen frei. Ja, und mit viel Gefühl im Fuß und dann auch noch genau gepasst. Die ersten 45 Minuten sind fast vorüber und bislang konnte hier noch keine Mannschaft auch nur für eine Vorentscheidung sorgen. Ja, das ist schon klasse, wie der Verteidiger da hinten steht. Ja, das ist einfach super. Dieses zwei, klasse Reflex des Torhüters. Ja, bloß weg damit. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Ein wunderbarer Pass. Oh, warum geht der denn da so rein? Das muss Freistoß geben. Und der ist drin. Ausgleichstreffer. Und damit geht hier quasi alles wieder von vorne los. Ja, das ganze Stadion ist aus dem Häuschen. Was für ein unglaubliches Tor. Perfekt gemacht. Das weiß man doch. Das weiß man doch, dass der gute Freistöße schießen kann. Das war ein richtiger Zuckerpass. Das ist der Halbzeitpfiff und mit einem 1:1 gehen wir hier in die Pause. Also das Ergebnis spricht hier natürlich eigentlich eine ganz andere Sprache. Schauen wir mal auf die Chancen, die beide Teams hatten. Also eigentlich hätte das Spiel ja schon längst entschieden sein können. So, von uns aus kann's wieder losgehen, hinein in die zweite Halbzeit. So, den muss er jetzt verwandeln. Nee, nee, das ist ja überhaupt kein Problem für den Torwart. Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Klasse gespielt. Klasse, wie er den spielt. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Und das gehört zu seinen Spezialitäten. Präzise, lange Bälle. Super gemacht. Nee, da hat er zu wenig Zielwasser getrunken. Klasse, wie er den freien Mann sieht. Super Pass. Na, erst mal raus das Ding hinten. In diesem Fall mit dem Kopf. Und mit solch langen Bällen kann man auch mal eine ganze Abwehr aushebeln. Guter Kopfball. Ja, schönes langes Zuspiel. Und das sieht so leicht aus. So. Erstklassiges Zuspiel. Und das sieht gefährlich aus. Weltklasse vom Schlussmann. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Genau in die Arme des Torhüters. Ja, und da legt der Torhüter seine ganze Kraft in diesen Ball. Aber der Abwehrspieler steht auch goldrichtig. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Eine flache Hereingabe nach innen. Oh, der sitzt. Ja, das ist Weltklasse-Fußball. Was für ein Tor. Da haben sie keine Sekunde Zeit verschenkt. Gegenangriff, schnell und entschlossen durchgezogen. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Achtung, genau in den Lauf. Ja, was soll der Schiedsrichter da machen? Er muss Freistoß pfeifen. Und jetzt muss der Trainer reagieren, bringt einen frischen Spieler auf den Platz. Ja, deswegen steht die Mauer da. Der Ball ist im Toraus, Ecke. Ja, das macht er gut, per Kopf. Und jetzt hat er die Räume. Ja, so viel Platz kann man ihm auch nicht lassen. Und so, jetzt wird's gefährlich. Gehalten, aber der Ball ist noch im Spiel. So, nach der Aktion können sie erstmal wieder durchatmen. Befreiungsschlag. So, der Trainer bringt jetzt hier gleich zwei frische Spieler in die Partie. Aber der Abwehrspieler rechtzeitig zur Stelle. Das wird gefährlich. Guter Pass, mit viel Übersicht gespielt. Ja, was mag er sich wohl bei diesem Flankenball gedacht haben? Wir wissen's nicht. Freistoß. Ja, ich kann von meinem Kommentatorplatz aus sehen, meine Zuschauer, dass sich da bewusst neben der Seitenlinie warm machen. Und es wird jetzt wohl zumindest eine Auswechslung geben. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Da haben sie Glück gehabt hinten in der Abwehr. Ja, müssen wir darüber diskutieren? Nein, es gibt Freistoß. Genau richtig gesehen. Jetzt hat er den Platz. So, jetzt ist vorbei. 2:1 der Endstand.